Vor der Hochzeit und na der Hochzeit. Hij hat für dat Merken sich umgebracht und hat davon träumet, bei Tage und Nacht. Hij hat an Veronikas Fies da staan und was nicht uit den Augen gaan. Hij hat sich zelf vaker in Galler schmierten und für Bravour de Tunge afbieten. Zijn Merken, Deal, geht het niet op der Welt. Zijn Doerken, wat mir sehr gut gefällt. Und wenn der Pasteur us jetzt so in Särgen, ob Hen und Feiten will ich die drägen. Dann stund er mit für dem Trugealtar und dachte, bus ich, da Drehung wird wahr. Und Veronika sagte, ja, da was ein Gas weg und dem Grün noch. Nu hänget de Himmel mooi vol Fiegeloin und tausend Sonnen sind am Scheuen. Und was auch sagt die Kerne Fimmel, ich lebe und schwebe im siebenten Himmel. Doch euch richtig verheiratet was und verboi was der äußerst Spaß. Da krieg ich auch mal ne hellwachen Sinn. Da fällt mir auch mal wat anderes in. Ja, sag mal, wie komm ich da dann tau? Dat is ja ne ganz gewöhnliche Frau. Wo hab ich meine Augen bloß laten? Da lebt er mehr von, über de Straßen. Ja, guckst du die doch mal so richtig an? Es geht ja ne ganze Masse davon. Dat is ja ne Frage, andere auch. Nee, wo ich ze hebben, dat zijn niet klauk. Vergänglichkeit, dat wären ja Tollen, dat was ne wat, die alle Pasteur, die brekere Blatt. Von der plattdeutschen Sprache in so einer Preke de Pöste beveren in der Kerke. Hij prekere van de Vergänglichkeit, dat alles op dieser Erde vergeut, dat nix het op der Welt bestand, is alles Eitelkeit und Tand. Eus meek hij maar seine kleine Pause und keuk in so eine Schneeuwtabaksdose. Hij nam zich door een schnoeveken und streuk sich über dat Leuweken. Hui op dem Schneeuwtabaksdäuseken, da is een Merken en Reuseken, mit Bäckskes, Paradeisäppelkes und Äugelkes, schwatte Knöppelkes. Een Mulken van Honig und Zucker, sehr seite, sehr aber deutlich und fein von Gemeite. Merken Tomme verbiest an Scheun. Dat kriegt man nicht so vakend te sein. Es ist ein Merken Tom dull werden scheun und gefährlich, wenn man damit will allein. Und da steht ne olle Hutzel, ne opgetierte, verbreukerte Schrutzel, so ihr mit ihren struppigen Haaren so eine Leulingsspenke im Horn. Hat keine Terne mehr in der Mühle, bloß ein paar Stümpe und da sind viele, ne verschrumpelte Tierfel mit Vollen und Runzeln, mit trönigen Augen, de Backen voll Schrunzeln, ne verdreugete Brüme und op Braut und grad ne gut genau für den Deut. Meine Leiben Christen, nie wird bescheid, dat is op der Welt de Vergänglichkeit. Und in der Kirche,
de hebben stil met goeden bedacht, haar Willem Tom Kerken provisor macht. Hij mocht in de Rümme gaan, in der Kerke, und Kollektoren da fort naar de Preke. Onze Willem kam nu ganz schniepsteeds naar huis, und was dus heel stil en de Kerkenmeus. Die herst toch wat? Is toch wat? Zei zo'n vrouw. Ach ja, dat kunt me alle te gauw. Je gelooft het niet, aber denk toch mal, Ella, ik zal zondag Rümme gaan met mijn teller. Je zat immer heel aan de Geldkollektoren. Dan müssen wir dat alles im Oberbalken probieren. Ja, zegt hij, dat maken we zo. Daar ligt ja nu een paar bunneke streel. Die gaat de echte richten staan, en ik moet er dan aan de Reuter gaan. Ella, als ik ja nu echte ducket en immer zo met den streelgalven nucket, die Kerkenprovisor ging op en dal. Op mal, toen gaf er een grote knal. Hij stuiterde de leerkunde om en was uit Ella's ogen verschwunden. Ei Willem, wo bist du denn hier te werken? Och Ella, ik zit hier unten in der Kerke. Twee moesten hebben. Het zetten twee alle keels op de bank, die keuken van negeligkeit de straat lang. Er kwam aan mijn stokken een meeske doorheen. Dat was ook zo weinig gezond niet meer. Toen zegden de allen daar op de bank, ik geloof, die goede vroege is krank. Keerst je dat door? Hoe kun je dat dennen? Dat wel bestimmt naar mijn dokter heen. Wat is het mal wanen in de kieulen? Is niks meer met los met de allen ieulen. Het ruime in balgen en stuive schaken, een hert in mijn hoepen, een kalk in knaken. Ja, mijn vrouw Loen is dat zo wat. Maar heeft ze dutte en maar heeft ze dat. Dat schoon me mal voor, wie het komen kan, twee moesten hebben. Aan einer is leeuwt er wat dran. Zo'n Vögelken, die kleum is, voorts nummer Schüttenkloch, kam nummer Pasteur den anderen Dag. Hij had zo'n Losebett met aan de hand. Herr Pasteur, maak ons mal bekend. Voor das Bekirken van allen soorten, u kunt ons der Biels van mijn Prägstal schmeuten. Nee, Clemens, so schnell geht das nicht. Erst machen wir 6 Wochen Brautunterricht, dann ist in der Kirche das Aufgebot, und wenn wir dann alles haben im Lot, dann kommst du mal wieder mit deiner Braut, und ihr werdet in Gottes Namen getraut. Wat is dat? 6 Werken zal ik nog wachten, und zal für Leibe und Sehnsucht versmachten? Heb er sehr bekurgen durch mal dat merken, dat zal ik alleine laten, 6 Werken, so wunderbar Dingen, so blank und scheuer, so Völken, krug so gauw niet woer. Adjus, Herr Pasteur, in 6 Werken dann, voor beiden fangen wir morgen schon an. Putzlustig Lerwet,
En leer ik merken, ging mal tau der Bichte, der olle Pasteur, die megen Gesichte, hij sperre im Bichtstaul, und was am Loggen, und has ik heel gekrempelte Morgen, dat Biret zat immer scheif op'n kop, dat merken haar gaas waarde wat drop. Het was in de termelijke litanooi, met allen Patroners und Hilgen dabei. Am Schluss fängt dat Merken te drucksen an, nur dem Ego Absolvo, du sagte dann, ich möchte Sie was fragen, lieber Pastor, wenn ich tot bin und komme ans Himmelstor, lässt der gute Petrus mich da auch wohl rein, oder muss ich um Seelenheil bange sein? Da sagte Pasteur und schur den Kopf, ach Merksken, nie pas morgens nooit op, du hast wohl sehr putzlustig levet op Ehren, zijn Bietken an der Mese, das doch wohl schreugelt werden. Pionia und Pomerentia. Et wär mal zwei Nunnen, da sie schon träumen kon. Dat eine was Pionia, dat andere Pomerentia. Wat herst ihr träumet, Pionia? Ne Wallfahrt, no wel Pomerentia. Herrje, die hast ne Wallfahrt macht? Ihr kann jetzt ja ne frohe Nacht. Stell die mal für, Pionia. Ich kann Traum, ganz wunderbar. Du hast wirklich wat versäumet. Ich habe sehr wat Scheunes träumet. Ich kann es selbst auch nicht ändern. Ich schleib tussen zwei jungen Männern. Mein nee, reibt der Pionia, potztausend Pomerentia. Warum wir das mo nicht wecken, mo even door ne Hand uitstrekken? Pionia, dat wil ik ja, aber du wirst ja gar nicht da. Du wirst ja op dem Weg noch wel. Wat was er da dann mit dem Kerl? Op me Schüttenfeste, in Köpke, op me Schüttenfeste, ja, da war Stimmung op het Beste. Ze hadden alle veel plezier und drinken Hase Pöttebäuer. Op Maal, da schlauchte Bistein und Mirren in die Telte rein. Da was het duister nie op Maal, rundum in dem Schützensaal. Het was een fürchterliche Reun, kost keine Hand für Augen sein. Doch ist dat auch ein bisschen scheun, beim Schützenfeste sind die Reun. Die Musik wohl auf der Hille, da sit mit einem Schlage stille. Man hört bloß nicht die Pauke gaan, da kann ich ohne Noten schlagen. Man heeft den Ober nicht winken, kann Anneloe Bayer trinken, und wist du door nove Euven, dem trittst du aus mir auf de Teuven. Man kann sich düchtig Schnäpse supen, de Fraulue unter de Röcke kriupen, de Fraulue sind am Schrägen. Im Duistern lässt sich besser frieren. Man kann das selbst auch nicht tau, wenn man verlüste eigene Frau. Heb me wat Leckers dan im Arm, dat hält me sich ein bisschen warm. Maar juist de dag, wat is dat schoon, wo me Schüttenfeste sind die Reun. Nein, da ist ja gar nicht schlecht, sind Feste feuern ohne Licht.